D'Schnabelweid isch d'Sendig für alles, wo mit Mundartkultur ze tue het und mit Mundart als Sproch. Und die Sendig gibt's scho über 30 Johr und het, glaub, e grosses Stammpublikum und isch recht beliebt bi gewüssne Lüt. Dass es manchmal so ein bisschen männerlastig ist in der Betrachtungsweise, das hat der Publikumsrat als Kritik entgegengebracht. Männerlastig ist vor allem das Team Mundart innerhalb von der Literaturredaktion. Das ist tatsächlich so. Das ist historisch so gewachsen. Da versuchen wir tatsächlich jetzt, das möglichst schnell zu verbessern. Vielleicht kann man immerhin sagen, der Host vom Podcast ist eine Frau und die beiden ProduzentInnen vom Webvideo und vom Podcast sind auch Frauen. Und wenn man dann schaut, was wir in den Sendungen für Gäste einladen, dann schauen wir dort auch, dass es möglichst viele Frauen hat. Wenn man nicht grad live Radio gelost hat, sondern on demand übers Internet oder über andere Kanäle, über Podcasts nach diesen Sendungen gesucht hat, ist manchmal ein bisschen verwirrt gewesen. Nicht immer die gleichen Titel, nicht immer die gleiche Auffindbarkeit. Da glaubt der Publikumsrat, ist noch viel, viel Handlungsbedarf, weil die Sendung hat's verdient, dass man sie nicht nur hört, sondern auch finden tut. Ja, das Problem ist halt, dass wir so ein breites Angebot haben. Also das ist eigentlich unsere Stärke und gleichzeitig gibt das dann aber ein kleines Problem, weil wir entschieden haben, dass alle Sachen, die mit Mundart zu tun haben, unter dem Label Deine Mundart sollen erscheinen. Umgekehrt ist es natürlich ein bisschen eine Schwäche, wenn man jetzt einfach Deine Mundart, wie es eben heisst, googelt und dann findet man 3 Formate, die genau gleich heissen oder fast genau gleich und weiss nicht so recht, was ist jetzt was, oder? Dass das eine das Video ist, das andere der Podcast und das dritte der Mitschnitt von der Radiosendung. Das ist tatsächlich nicht ganz leicht. Da sind wir dran, eine bessere Lösung zu finden, dass man halt, wenn man das sucht, wirklich auf einen Blick sieht, was man überkommt. Deine Mundart, Schnabelweid. Das ist ein Beitrag zu der Dialekt, zu der Mundart. Was macht uns aus? Wie denken wir? Was haben wir für eine Identität? Eigentlich ein klassischer Beitrag für Service Public, wo der Publikumsrat enorm schätzen tut. Ja, der Bericht und das Gespräch mit dem Publikumsrat ist natürlich hoch erfreulich gewesen für uns und bestätigt, dass wir auf dem richtigen Weg sind, ganz grundsätzlich. Aber es ist ja auch wichtig, dass man Kritikpunkte und Anregungspunkte bekommt und das haben wir auch bekommen. Also für uns ist das wirklich sehr bereichernd gewesen.